Allmächtiger Gott, gewähre mir die Gnade, glühend zu ersehen, was wohlgefällig ist vor dir, es mit Weisheit zu erforschen, in Wahrheit zu erkennen und vollkommen zu erfüllen. Ordne meinen Lebensweg zu Lob und Ehre deines Namens. Lass mich deinen Willen erkennen und erfüllen, so wie es sich gebührt und meiner Seele Segen bringt. Lass mich in Glück und Unglück treu zu dir stehen, im Glück demütig, im Unglück stark und ungebeugt. Nur was zu dir mich führt, soll meine Freude sein, nur was von dir mich trennt, soll mich betrüben. Gib, dass ich niemand zu gefallen suche und keinem zu missfallen fürchte, als dir allein. Was vergänglich ist, o Herr, das sei gering in meinen Augen, doch kostbar sei mir alles, was dein ist, um deinetwillen. Und über alles andere sollst du selbst mir kostbar sein, o Herr mein Gott. Jede Freude ohne dich sei mir zuwider. Lass mich nicht suchen als dich allein. Für dich zu arbeiten sei meine Freude, und eine Ruhe ohne dich sei eine Last. Gib, dass ich oft mein Herz zu dir erhebe und mit Reue und erneutem Vorsatz Sühne leiste, wenn ich gefehlt. Lass mich gehorsam sein, ohne Widerspruch, arm im Geiste, ohne Niedrigkeit der Gesinnung, rein, ohne Flecken, geduldig, ohne Klage, demütig, ohne Verstellung, froh, ohne Maßlosigkeit, traurig, ohne Kleinmut, ernst, ohne Anmaßung, rührig, ohne Oberflächlichkeit, wahrhaft, ohne Trug. Lass mich Gutes tun, ohne Überheblichkeit. Lass mich den Nächsten ermahnen, ohne Hochmut, und ihn erbauen in Wort und Beispiel, ohne Falschheit. Gib mir, o Herr, ein wachsames Herz, das kein leichtfertiger Gedanke von dir ablenkt, ein edles Herz, das keine unwürdige Leidenschaft erniedrigt, ein gerades und aufrechtes Herz, das kein gemeines Streben auf Abwege führen kann, ein starkes Herz, das keine Trübsal beugt, ein freies Herz, das sich von keiner bösen Macht beherrschen lässt. Schenk mir, o Gott, Verstand, der dich erkennt, Eifer, der dich sucht, Weisheit, die dich findet, einen Wandel, der dir gefällt, Beharrlichkeit, die gläubig dich erwartet, Vertrauen, das am Ende dich umfängt. Lass mich, o Herr, deine Strafen tragen hienieden im Geist der Buße und deine Wohltaten recht gebrauchen durch deine Gnade. Lass mich deine Freude einst im Vaterland genießen, durch deine Herrlichkeit, o Gott, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen.